Die Bilder von dieser 11 Hektare grossen Parzelle deuten auf eine Gegend in Frankreich oder Süddeutschland hin. Doch wir sind hier in der Zentralschweiz, genauer gesagt im Raum Eschenbach im Kanton Luzern. Die Gerstensaat mit einer 6 Meter breiten Säkombination von der Marke Horsch ist angesagt. Wir haben vorher mit 3 Meter Kombination gearbeitet. Wir haben nicht mehr nachmögen, weil wir haben einfach müssen mehr Leistung haben pro Arbeitskraft respektive pro Traktor. Und da haben wir uns umgeschaut auf dem Markt. Es hat verschiedene Geräte, nicht in der Schweiz, aber im nahen Ausland. Und für uns ist wichtig, wir haben nicht alles top eben wie im Ausland. Wir haben auch teilweise wie jetzt hier auch halt noch ein bisschen kopiert. Und dort sind wir auf das Horsch-Produkt gekommen, das vom Gewicht her sehr ideal ist, kompakt, eine gute Übersicht. Und für das Lohnunternehmen besonders wichtig: Sätechnik, Dosierung und der Säschar. Also man hier beim Säschar halt mit dem Schardruck wirklich auch bei schwierigen Bedingungen Saatgut in den Boden bringt und nicht nur oben liegt. Eine exakte Tiefenführung ist sehr wichtig, weil wir haben Kulturen beim Raps, wo man sehr flach sät und die Parzellen sind nicht immer von zuhinterst bis zuvorderst gleich schwer oder gleich leicht. Da müssen wir einfach eine exakte Saattiefe haben. Und für das ist uns wichtig, dass wir da, was wir auf dem Markt finden, das Beste kaufen können. Der Horsch Pronto KR6 ist eine gezogene Säkombination, bestückt mit Kreiselecken und pneumatischer Sämaschine. Konstruiert vor allem auch für die Einsätze in schwierigen Böden. Für die Arbeit im Wirtschaftsgebiet vom Lohnunternehmen haben die hauseigenen Mechaniker zusätzlich ein paar Anpassungen vorgenommen. Hinterfür stützen wir sie mit einer Achse ab zum Kehren. Die haben wir nachgerüstet mit einer Lenkachse, die automatisch nachlenkt. Zusätzlich haben wir ein paar Abänderungen gemacht, zum Beispiel die Befüllschnecke. Um auf der Seite vom Boden aus kann das Saatgut tun, nicht mühsam mit dem Stapler muss oder Ruhe tragen. Und auch die Bereifung hat eine Änderung erfahren. Wir haben jetzt 2x750er Rad. Also wir einfach, ist immer ein Kriterium der Bodendruck. Vor allem bei den Schweizer Bauern, oder? Also wir dort in den, sage jetzt Kritiker oder so, können ein bisschen den Wind aus den Segeln nehmen, als wir auf die grösstmögliche Bereifung sind. Die Maschine ist bei der Thomas Estermann AG im 2012 in der zweiten Saison und man ist sehr zufrieden mit der Neuanschaffung. Vor allem auch, was die Zuverlässigkeit und die Leistung betrifft. Vor allem die Schlagkraft, die wir haben, wir, die hier in einer Region sind, die von der Witterung her halt nicht nur immer schön und trocken hat, brauchen wir die Schlagkraft. Und wenn wir diese Maschine nicht hätten, müssten wir zweimal zwei Traktoren, zwei 3 Meter Kombinationen haben, was uns massiv mehr Geld würde kosten, um die gleiche Fläche zu bearbeiten. Hergestellt wird die Maschine im bayerischen Schwandorf vom Familienunternehmen Horsch. Ein visionärer Pionierbetrieb in der minimalen Bodenbearbeitung. Horsch ist für mich eine Bodenbearbeitung mit einfachsten Mitteln, die nötigen Arbeiten vom Acker zu machen und eine perfekte Saat. Unter einfachen Mitteln verstehe ich einen Grupper, eine Scheibenegge, eine Säschar, die einfach funktioniert bei hohen Geschwindigkeiten. Seit dem Mai 2012 werden die Horsch Saat- und Bodenbearbeitungsmaschinen durch das Händlernetz von GVS Agrar vertrieben. Also grundsätzlich ist es so, dass wir ein starkes Anbaugeräteprogramm haben mit der Marke Krone, aber auch mit unserer eigenen Marke Agrar. Da sind wir stark im Grünfuttererntebereich und dann haben wir gesagt, bei uns in der Geschäftsleitung, es ist wichtig, wenn die GVS auch in Bodenbearbeitung tätig ist. Und dann haben wir den Schritt gewagt, in die Zukunft investiert. Wir haben gesagt, wir müssen ein Bodenbearbeitungsprogramm haben, das professionell ist, das zukunftsorientiert ist. Und da sind wir auf Horsch gekommen. Das war bis jetzt in der Schweiz noch nicht vertrieben gewesen, flächendeckend. Und darum haben wir Kontakt mit dieser Firma gesucht. Auf dem Markt treten die Horsch-Produkte und noch weitere GVS Agrarmarken zukünftig unter dem Label TerraProfi auf. Also der Name TerraProfi trefft ihr auch bei den Händlern an in der Schweiz, die unter dem Namen TerraProfi die Produkte verkaufen, wie auch unter einem anderen Namen Agrar, wo sie ihre Ladewagen verkaufen oder Pumpfässer. Und diese Händler sind Spezialisten in Bodenbearbeitung, sind natürlich in Gebieten vorhanden, wo es Bodenbearbeitung braucht, wo man die gezogene Bodenbearbeitung oder das Spurführungssystem einsetzen kann. Und die sind für das ausgebildet und haben Mitarbeiter, die das können.